Umarm' mich müttelig und weich und zeige mir das Himmelreich, du träumerische Nacht und bitte meine Sorgen in deinem Schuss verborgen, auf Rosen und auf Silberlauch, im tiefen Erdenstaun, im Dämmerlicht, im Dämmerschein, zischt du in deine Träumereien, wie eine blaue Wolkenkraft, ich rüste mich zum Tagesschlacht und sehne mich nach ewiger Nacht zum März, still im Abendrot, in deinen heilen Armen tot.